Jo, jetzt kommt noch mal ein kurzes Update. Auch noch mal vom selben Tag, vom 26. Januar 74 OS, ne? Geht's aber jetzt einmal hier um dieses Cover. Und da ist die erste Live-Version von Killing Me Softly drauf. Also Elvis' dritte Background-Sänger mit Cher Nelson, Donny Sumner und Tim Bain. And so I came to see her, to listen for.